Nummer 1, er ist fast 14 Jahre alt. Das ist schon alt für einen Löwen. Gibt nicht mehr eine 12 Jahre alte Löwen in der Natur. Vielleicht ein kontrolliertes Park, 13, 14. Aber hier im Circus Corona, ich habe zwei Löwen, 26, 24. Soweit das Ribbon gesehen, ich sehe keine Ribbon. Wir springen über ein paar Tage zurück, dieser Video war. Ich kann nicht machen dick in ein paar Tage. Vielleicht mit dem Regen, der Fell ist ein bisschen runter. Er ist nicht dünn, er ist eigentlich ein bisschen dick. Aber besser dick als dünn. Hey, big boy. Und mein Boy. Weil wir haben keine Sahne da. Das war weg von unserem Sahnenarzt. Das war gebrochen, lange zurück. Und er macht die Sahne raus. Der große Sahne, der Canine. Und dann hängt raus manchmal die Zunge. Nichts zu tun mit schlechten Muskeln, was weiß ich. Unser Sahnenarzt, der wissen das, haben einen super Sahnenarzt und unser Tierarzt auch. Also momentan ist alleine, das stimmt, weil vier Frauen ist in Arbeit momentan, der kommt zurück in einem Monat. Das ist Princess Diamond, Nami und Kiara. Aber ich würde auch sagen, der sucht etwas. King Tonga ist wirklich ein Löwe. Ich kenne ihn seit Baby. Das ist gerne alleine sind. Nur, wenn die Frauen es heiß, er haben Interesse. Das erste Mal letztes Jahr habe ich gespielt mit einem Babylöwe, vier Babylöwen. Das erste Mal von den ganzen Babys von ihm. Er ist wirklich ein Löwe, wir wollen haben er Ruhe. Genauso wie uns gibt es Menschen, das ist gerne in der Gruppe, und gibt es Menschen, die sagen, lass mir ein bisschen Ruhe. Löwen ist Grupptier. Aber trotzdem, der Charakter ist ein bisschen alleine. Doch, die Familie ist weg für einen Monat. Und ist das Tierquälerei? Nein, überhaupt nicht. Tierquälerei. Ich kann auch gegen Tierquälerei. Ich liebe mein Tier. Ich bin der größte Tierschützer hier. Ich liebe mein Tier. Sie sehen King Tonga. Ich gegen Tierquälerei. Ich mache auch eine Aktion gegen Tierquälerei. Ich liebe mein Tier sehr. Ist meine Familie. Der geboren bei mir, schon 19 Generationen, ich bin sehr stolz auf meine Tiere, keine Inzucht und er liebt mich auch.